Rosa ist schwul. Wer sagt eigentlich, dass ich schwul bin? Ich bin Rosa. Und Rosa ist einfach nicht gleich Rosa. Wieso wirft man mich also in einen Topf? In mir schlummert ein kleines Kind. Ein Kind, das durch die saftigen Frühlingsgräser hüpft. Ein Kind, nicht einfach ein Mädchen. Im kalten Winter werde ich groß und stark. Ich fühle mich wie ein Bär, der durch den weißen Schnee stapft. Ich kämpfe bis aufs Blut. Doch dann wird mir klar, ich werde klar und schwinge die weiße Fahne. Ich, Rosa, bin süß, doch bitter zugleich, wie schwarze Schokolade. Lass mich edel auf deiner Zunge zergehen. Sogar Schlamm kann ich verzaubern zu was Zartem, das auch du ihm mit Freude in deinen Händen zerquetscht. So knallig der Mond, so leicht trägt mich der Wind, wie seine Blüten in die Wolken. Rosa wird von her immer blau zu einem weiblich geschützt. So gelb wie die Sonne manchmal blendet, so verblendet werde ich von ihr. So verblendet werdet ihr von einem Rosa, das gar nicht nur Rosa ist. Mit geschlossenen Augen falle ich, so wie ihr mich fallen lasst. Ich falle in die Dunkelheit, in die weiche Tiefe. Doch ich, Rosa, lande in Lila, im feinen, duftenden lila Lavendelfeld, matt und müd, traurig. Ein Hauch von Aprikosen geht durch mein Gemüt, wie diese Aprikosen mich doch selbst zum Lavendel machen. Wie erblühe ich in klarem Wasser zu einem rosa Goldfisch, zu einem rosa Goldfisch, der vielleicht auch nicht schwul ist. Wie langsam ich schwimme im goldenen Tümpel, wie gern ich Gold würde vor lauter Sein ohne Rosa.
schwerelos treibe ich zum Grund ins Graue. Dort mag man mich als Rose, so wie ich bin. Mit Wärme tauche ich auf. Ich tauche auf gegen den Strom, springe hoch in die Luft wie ein Wal. Doch ich, Rosa, noch höher. Beginne meine Flügel zu schlagen wie ein Vogel, frei fühle ich mich. Fliege Richtung Mond und dort bei ihm in der Nacht. Rosa zu sein. Einfach Rosa. Ich bin Rosa. Ich bin, wie ich bin. Ich bin unschuldig.